Ja, und willkommen zurück. Es hat sich ein bisschen was getan. Wir sind einige Monate jetzt gesprungen und konnten uns auch geldtechnisch ein bisschen erholen und auch forschungstechnisch etc. durch die Friedenszeit. Die hat aber dann doch nicht so lange angehalten, wie ich gedacht habe, denn Österreich-Ungarn hat uns den Krieg erklärt, warum auch immer. Und die schlagen sich aber irgendwie mit jedem. Wir sind da nicht die Einzigen, aber auch der Italiener stänkern jetzt bei uns ziemlich. Und das müssen wir jetzt kämpfen. Ich hoffe nur, dass die CRs jetzt nicht hängen bleiben. Ich habe das jetzt eben gerade schon mal gehabt. Und da war aber ein Bug drin, dass die CAs sich gar nicht bewegt haben und wir hätten mit den 3 Schlachtschiffen das alleine machen müssen. Und die wären mir wahrscheinlich auch irgendwann hängen geblieben. Also habe ich versucht, jetzt einfach nochmal mit einem Neustart das Ganze hier anzufangen. Und wir werden mal jetzt schauen, ob sich hier jetzt alles bewegt. Doch, sieht so nach aus. Doch, die ziehen auch ihre Spur, ja. Und diesmal sind sie auch als Bildschirm eingestellt direkt. Das ist gut. Wir werden dann hier trotzdem auf Speichern gehen. Das lassen wir so. Also, die Flotte ist frisch. Zu den Schiffen. Ich habe hier noch ein paar Deckguns dazu gebracht. Wie gesagt, ich habe die Türme hier zusammengeschlossen, dass das ein großer Turm wird. Das Ganze hier nach hinten, das ist die Arminius-Klasse, dann die Kanonenrohre verkürzt, weil wir hier also sowieso nicht effektiv waren auf der Reichweite. Das waren so die größten Änderungen. Ein bisschen Panzerung hat er noch dazu bekommen, vor allem am Heck so. Und bei den CAs haben wir auch die Kanonen geändert. Wir sind jetzt auch mit kleineren Geschützen unterwegs, haben das alles hier neu positioniert, dass die sich nicht gegenseitig blockieren. Und haben hier auch die Shots und so weiter ein bisschen angepasst bei dem Ganzen. Wir werden die jetzt hier mal angleichen als Bildschirm. So. Bleiben momentan noch auf 25 und werden jetzt mal hier vorspulen, bis wir dann auf die Flotte treffen. Rauch Richtung Norden, sagt er. Naja. So, da ist die andere Flotte. Und dementsprechend werden wir jetzt schon leicht ausweichend gehen. Und wir werden mal schauen, ob sich das rentiert hat, dass wir jetzt unsere Kanonen ein bisschen verkürzt haben aufgrund der Feuergeschwindigkeit. Da bin ich ganz gespannt. Auch von da hinten, die sehen wir jetzt noch nicht. Auch von da hinten wird das alles passt schon. Aber das machen wir mal aus. Das hat mich das letzte Mal ein bisschen irritiert. Genau. Das sind dann dementsprechend die. Ich werde die auf Folgen nehmen jetzt. Es ist mir lieber, dass sich die CAs nach hinten jetzt absondern. Und mal schauen, ja. Also wir schießen deutlich schneller auf jeden Fall. Das kriege ich jetzt schon mit. So, jetzt. Und wir müssen hier jetzt auf jeden Fall gewaltig abdrehen. Ja. Die CAs werden hier Torpedos dabei haben, denke ich mal. Und dann das Feuer dementsprechend rüber konzentrieren. Dadurch, dass der jetzt so einschlägt, werden wir hier. Der fährt so schön Breitseite gerade zu uns. Und wir haben schon den ersten versenkt. In dem Fall ein Zerstörer oder Torpedoboot, besser gesagt. Zerstörer sind, glaube ich, gar nicht zu dieser Zeit so. Aber das ist schon mal gut. CAs werden mit unter Feuer genommen. Erste sind hier auch kräftigen Schaden.
Er ist relativ gut gepanzert hier. Und, so, mal schauen. Die CAs sind im Schlachtschiff mit unter Feuer. Und dann mal gucken, wie wir hier aus dem Kampf rausgehen. So, wir werden jetzt hier eindrehen. Wir haben unsere Reichweiten. Ich spule das mal ein bisschen nach vorne hier. Ich glaube, ich werde hier ein paar Knoten noch angleichen, dass die CAs dann wieder aufschließen können. Aber ja, die Flotte schlägt sich hier wesentlich besser. Trifft besser, schnellere Schussfolgen. Der Umbau hat sich dann jetzt wirklich gelohnt. Das sieht man ganz klar. Und wie gesagt, Österreich-Ungarn hier auch nicht zu verachten. Ne? Also, wie geht's den CAs da hinten? Gut. Das sieht deutlich besser aus. Etwas kleinere Kaliber, kürzere Kanonen und schon treffen wir hier irgendwie besser. Was ja merkwürdig ist. Also, ich hätte eigentlich gedacht, dass die Präzision da wesentlich heftiger ist. Aber dieser Vorteil ist gar nicht so da. Und dann werden wir wieder unsere Kreistaktik hier nehmen. Und wir haben beide BBs schon rausgenommen. Das ist für Österreich-Ungarn jetzt bestimmt nicht so schön. Mal schauen. Ein bisschen enger jetzt, aber man sieht jetzt deutlich, dass sich die Flotteneigenschaften hier verbessern. Und wir werden jetzt natürlich sehen, dass wir hier die noch mit rausnehmen und dann hat sich das dann relativ schnell erledigt. Um der jetzt unsichtbar ist. Also, ich dachte schon. Dann gehen wir hier noch mal ein bisschen in den Nahkampf. Dann wird das hier auch gleich, denke ich, Geschichte sein. Und wir sehen ja, wir sind relativ gut gepanzert hier. So, die machen zwar Schaden, aber der ist nicht wirklich nennenswert. Wenn man jetzt sieht, was wir für Schaden machen. Und damit haben wir das schon. So, nach einem kurzen Schnitt. Wir sind einen Monat weiter nach dem Flottendebakel der österreich-ungarischen Flotte. Haben die uns natürlich den Friedensvertrag angeboten. Eigentlich hatten wir den auch angenommen, weil ich gar nicht so jetzt noch weiter Kriegsbemühungen hatte. Aber wie wir jetzt gerade lesen, ist das gescheitert und man sieht hier, spitzt sich überall alles zu. Die ganze Welt will irgendwie in den Krieg ziehen. Und wir haben das nächste Aufeinandertreffen. Und zwar haben wir diesen Kreuzer, der hat uns hier oben, oder hat mich hier oben ein bisschen geärgert. Den haben wir jetzt abgefangen quasi. Und da habe ich die Leute jetzt hier hingeschickt. Unter anderem auch die Beowulf. Und
Wir werden jetzt hier ja mal zusehen, dass der Kreuzer von den Ungarn hier verschwindet. Und werden den hier dementsprechend hoffentlich abfangen können. Mal schauen, wo sie sind. Wo sich versteckt. Da ist er ja schon. Ich denke, es wird hier auch relativ schnell gehen. Ich staune nur, dass er nicht abdreht. Also, dass er hier nicht auf Flucht, als er auf Flucht geht. Man sieht schon, dass dementsprechend schon Treffer einstecken. Ja, relativ alter Kreuzer. Aber hier können wir schwer davon ausgehen, dass das hier nicht lang dauern wird. Dennoch war für uns ein Problem transportertechnisch. Also er hätte unsere Transporter abfangen können und damit unsere Wirtschaft schwächen. Also musste der jetzt hier weg. Unsere Flotte hier langsam eindrehen. Zuerst nur mit 16. Sind aber eigentlich nicht angeschlagen. Mit 16 Knoten hier unterwegs. Das ist ja merkwürdig. Sehr komisch. Nach älteren CAs aus. Und die ist modern. Da muss ich dann später nochmal nachgucken. Sachsen und Prinz William. Das sind aber veraltete Modelle. Die müssen wir dann vielleicht mal rausholen. So, das hätten wir. Und dann werden wir uns dann gleich mal um die CAs kümmern. Ziemlich viel Bewegung auf der Karte momentan.
Klasse. Das ist das Problem. Dann lernen wir mal. Die auf jeden Fall mal wieder zurückholen. Und die beiden. Das muss ich mal angucken. Die sind auf dem Meer. Und so, die Sachsen. Genau. Und die Prinz William ist auch die Lützow-Klasse. Jetzt muss ich aber mal gucken, denn unsere neuen Klassen sind die Dessau. Von daher werden wir die mal wieder verlegen. Aber das macht keinen Sinn und jetzt gehe ich doch mal auf die Klassenübersicht. Das macht dann keinen Sinn mehr, die noch zu behalten. Die sind völlig veraltet. Die werden wir dann, außer jetzt die beiden, die auf dem Meer sind, aus dem Programm nehmen. Dann hier haben wir auch noch eine. Und die zwei nehmen wir dann auch raus, weil wir die ja schon gar nicht mehr bauen können. Das hat uns auch noch mal ein bisschen Geld gebracht. Auch nicht schlecht. Und dann müssten wir mal gucken, dass wir andere CAs akquiriert kriegen, die dort dann irgendwo in dem Bereich unterwegs sind. Dann werden wir uns mal die hier holen. Und die sind dann in 2 Monaten auch aktiv. Gut. Und wir gehen hier jetzt mal in die nächste Runde. Da haben wir zugemacht. Was sind wir jetzt davor? Und in der Politik werden wir jetzt mal gucken, dass wir mit dem einen oder anderen vielleicht nicht mehr so schlecht stehen. Finanztechnisch geht es uns jetzt mittlerweile gut. Ja, und die Forschung ein bisschen vorantreiben hier. Ja, das sieht doch ganz gut aus. Die Briten jetzt nur auch schon gegen Österreich, Ungarn. Mein Gott. Frankreich gegen Spanien. Und wir können Kreuzer bauen. Okay. Das hat doch funktioniert. Nein, nein. Und wir haben uns hier vergrößern können sogar.
Und dann gucken wir mal unser Schiffsdesign noch ein. Wir könnten neue bauen. Jetzt haben wir erst die CAs alle schon gemacht. Aber wir werden trotzdem mal gucken. So, beim Armored Cruiser könnten wir jetzt auf 12 Tonnen gehen. Das kriegen wir ja nur hin, wenn wir die volle Breite nehmen. Das bringt uns irgendwie nichts. Das ist noch derselbe. Da kommen wir auch nicht weiter. Jetzt gucken wir mal, ob wir hier irgendwie in der Kategorie weiterkommen. Können wir da noch irgendwas nachrüsten? Nicht wirklich. Ich meine, so viele Erfindungen hatten wir jetzt auch nicht. Hier sind wir auch nicht weiter. Hier auch nicht. Pekinsäure 2 könnten wir jetzt machen. Oh, TNT 1 habe ich gar nicht gesehen. Das wäre fürs Gewicht schon mal ganz gut. Ich glaube, da bleiben wir bei denen. Hier dürfte sich jetzt... Oh, hier hat sich noch was getan. Das lassen wir. Hier hat sich nichts getan und auch hier nicht. Was ist das denn? Jetzt. Ja, von der Reichweite passt das schon. Das ist schon okay so. Hier können wir sonst sowieso nichts machen. Könnten jetzt mit der Panzerung noch ein bisschen rumspielen, aber vielleicht den Bereich vergrößern kriegen wir nicht mehr, ne? Ein bisschen schneller kriegen wir dich noch. Schaffen wir 27? Schaffen wir sogar. Hm. Aber die Motoreffizienz ist dann relativ schlecht.
Ja, schwierig, schwierig. Vielleicht kriegen wir ja auch. Ah, finden die Babette dafür gar nicht, wahrscheinlich. Noch einen Turm rein. Aber ich denke, das wird nicht klappen. Hm. Ich denke, das werden wir auch gewichtstechnisch nicht schaffen. Hm. Das kriegen wir nicht hin. Und das Ganze müsste dann auch noch auf einer Babette stehen. Ach, der 330er geht gar nicht auf die Medium-Babette. Die auch nicht. Die 203er, aber dann bräuchten die ja keine Babette. Hm. Das war natürlich erheblich zu schwer. Das war ja klar. Das kriegen wir dann auch mit der Geschwindigkeit nicht mehr geregelt. Nee. Tja, schwierig, schwierig. Hm. Jetzt schon viel zu langsam. ...26 werden wir nicht hinkriegen, ne? Hm. So was mit damit? Auch nicht. Bleiben wir einfach bei 25. Und panzern lieber das Vorderdeck. Den könnten wir eigentlich auch auf 100 lassen. Und dann lieber den vorderen Gürtel. Quatsch. Lieber das 8. Na, das Achterdeck würde ich eigentlich noch panzern. Ja, war noch schon zu viel.
Ja, lieber so. Was haben wir alles drin? Ja, wir können das ja erstmal speichern. Wir müssen das ja nicht umbauen. Ja, wir sehen, wenn wir hier sogar ein bisschen günstiger vom Aufbau her, aber ja, mal schauen. Aber schauen wir mal, ob in der nächsten Runde sich erstmal was tut. Frankreich als Verbündeter. Warum eigentlich nicht? Ja, das machen wir doch ein bisschen gegen die UNO arbeiten. Und die Briten und die Chinesen, auch nicht schlecht. Frankreich und China. Das machen wir. Ja, ziemlich was los auf der Karte hier. Gut, ich werde, denke ich mal, jetzt hier einen Schnitt machen und werde mich dann wieder auf Aufnahme gehen, wenn sich hier dann was Spannendes tut. Bis später.